Aus einem Eimer eine Poolheizung bauen? So geht's. Dafür benötigst du einen Blecheimer und ein Brett. Jetzt misst du den Durchmesser des Eimers ab und schneidest dann 4 Bretterstücke herunter, die etwas länger sind als der Durchmesser des Eimers. Jetzt kannst du sie in so einem Viereck anordnen und dann den Eimer in die Mitte stellen. Wenn alles passt, kannst du die Bretter festschrauben. Und dann sollte die Konstruktion so aussehen. Damit unsere Feuerheizung auch gut Luft bekommt, empfehle ich dir oben noch ein paar Löcher hineinzuschrauben. Und jetzt sind wir auch schon fast fertig, denn wenn man diese ganze Konstruktion in sein Pool legt und anschließend im Eimer ein kleines Feuer macht, dann hat man eine kleine, aber feine, schwimmende Poolheizung. Es dauert natürlich mehrere Stunden, bis man hier wirklich eine Temperaturveränderung merkt, aber ich habe etwa nach 3 Stunden eine Temperaturerhöhung von 10 auf 15 Grad erreichen können. Hast du Verbesserungsvorschläge? Schreib's mir in die Kommentare und abonniere jetzt für mehr Videos.